Ja, das ist der Lolo und Le Duc Update. Und so, ich habe noch ein kleines Witz, das geht von irgendeinem Massen. Ich sehe den Bach, und da drüber fliegt das Möckeli. Und unten im Wasser, da ist ein Fisch und denkt, hm, wenn das Möckeli noch ein wenig weiter runter fliegt, dann kommt bei oben, schnappen wir das Möckeli und dann haben wir jetzt nachgegessen. Am Ufer des Bachs, in einem Gebüsch, sitzt der Bär und denkt sich, wenn das Möckeli noch ein wenig weiter runter fliegt, dann kommt der Fisch aus dem Wasser, holt sich die Möcke und ich komme aus meinem Versteck, decken wollen wir den Fisch und dann haben wir jetzt nachgegessen. Auf der anderen Bachseite hat es auch ein Gebüsch und dort sitzt der Jäger drin und denkt sich, hm, wenn das Möckeli noch ein wenig weiter runter geht, dann kommt der Fisch aus dem Wasser, holt sich die Möcke, der Bär kommt aus dem Versteck, holt sich der Fisch und ich komme aus meinem Versteck und drücke ab und ein paar Meter neben dem Jäger, hockt ein Möckeli und denkt, hm, wenn die Möcke noch ein wenig weiter runter geht, dann kommt der Fisch hoch, holt sich das Möckeli, der Bär kommt aus seinem Versteck, holt sich der Fisch, der Jäger kommt aus seinem Versteck und drückt ab und durch einen Rückschlag, durch einen Rückstoß, besser gesagt von diesem Gewehr, verliert er sich das Kässandwich und dann ist meine Zeit gekommen. Der Bär kommt aus seinem Versteck und holt sich der Bär und das Kässandwich, geht raus und der Maus kommt aus ihrem Versteck und dann kommt der Möcke noch ein verdammter Möckeli. Und dann passiert's, die Möcke macht eine Kurve, geht ein bisschen weiter runter, der Fisch kommt raus und holt sich die Möcke, der Bär secklet los, holt sich mit einem Prank erheb, die Hure Fischli, der Jäger drückt ab, der Bär liegt am Boden, das Kässandwich geht raus, die Maus sprintet los, beisst in das Kässandwich, die Kat kennt ihre Chance, secklet los, kumpet auf die Maus, verfälzt sie und geht in die Bache. Aau! Und wir hören an dieser Geschichte, je länger es vorspürt, desto feucht die Musche. Schaut euch, Schaut euch? Schaut euch, es ist schon zu viel.